Oh, oh, werde ich da etwa angehalten? Bitte folgen, komm schon. Was? Bro, ihr müsst mich anhalten. Das dauert nicht mehr lange. Du Scheißspiegel. Reih mal langsam. Boah, was ist mit dir los? Fährt einfach hier raus, jetzt schließe ich hier auf dem Vorderweg für Schiff. Schieße, Vorderweg schieße. Foto, Foto. Brr, brr, brr. Ah, hier, hier, hier. Funktioniert. Funktioniert doch. Aber ich glaube, die Spachtel ist zu dünn. Ja, Mann, ich brauche eine dickere Spachtel, aber das funktioniert. Wir vertrauen uns jetzt sogar so sehr, dass wir uns sogar Schamhaare per Post zugeschickt haben. Grüße gehen raus an Julian oder Julio. Digga, ich weiß nicht mal deinen Namen, aber Hauptsache ich habe deinen Schamhaare da. Oh, mein Gott. Keule, Keule, Keule. Keule, Keule. Wir reingehen, gehen wir rein. Bruder, mach mit uns keinen Spaß, bitte.